So I have a question for you guys. Nun habe ich an euch eine Frage. Have you ever been jealous of someone else's gifts or talents? Wart ihr schon jemals eifersüchtig auf jemandes anderen Gaben und Fähigkeiten, Talente? Maybe somebody just a little bit? Jemand vielleicht ein ganz bisschen? You know, I grew up jealous of everyone. Nun, ich bin aufgewachsen und war eifersüchtig auf jeden. And I wished I was anybody but myself. Und ich wünschte mir, ich wäre jeder andere außer ich selbst. And becoming an adult didn't change anything. Und erwachsen zu werden hat daran nichts geändert. I was still always discontent being me. Ich war immer unzufrieden, ich zu sein. And during our first year of traveling doing music. Und in unserem ersten Jahr, in dem wir mit der Musik reisten, we traveled with a group of other musicians. Sind wir mit einer anderen Gruppe anderer Musiker gereist. And one of the girls in the group had a fantastic voice. Und eines der Mädchen in dieser Gruppe hatte eine fantastische Stimme. She had a big voice and she could do anything she wanted. Sie hatte eine große Stimme und konnte alles singen, was sie nur wollte. And I was so jealous of her. Und ich war eifersüchtig auf sie. Because I have a little voice and I always wanted a big voice. Und ich habe nur eine leise Stimme, aber ich wollte eine große, laute Stimme. And I remember one day we were getting ready for a concert. Und eines Tages bereiteten wir uns auf ein Konzert vor. And I saw that she was scheduled to sing the song where she'd go super high at the end. Und ich sah, wie sie dafür vorgedacht war, das Lied zu singen, so wo sie richtig laut und hoch singen sollte am Ende. And when she was done singing, people would be so excited and they were just clapping. Und wenn sie dann fertig war, waren die Leute alle so begeistert und klatschten. And then I had to sing right after her. Und dann musste ich direkt nach ihr singen. And I began to have a pity party for myself. Und dann hatte ich einen Selbstmitleidsanfall. And I began to complain to God. Und ich habe Gott angeklagt. I told him, you are so unfair. Ich sagte ihm, du bist so ungerecht. You gave her 4 times as much talent as she needs and you cheated me of the talent I need. Du hast ihr so viel mehr an Gaben gegeben, als sie bräuchte und du hast mich fast betrogen, weil ich nur so wenig habe. And in that moment God spoke to my heart. Und in diesem Moment sprach Gott zu meinem Herzen. He said, "Josie." Er sagte, "Josie." Little sparrows serve me best. Kleine Spatzen dienen mir besser. By simply singing the songs I gave them. Wenn sie einfach nur die Lieder singen, die ich ihnen gab. And I just realized in that moment. Und in diesem Moment habe ich begriffen. That I didn't need to compare myself anymore. Dass ich mich nicht mehr mit irgendjemandem vergleichen müsste. That God makes each person different and unique. Dass Gott jeden Menschen anders, einzigartig macht. And he actually likes us the way he created us. Und in der Tat, er mag uns so, wie er uns geschaffen hat. And when we stop comparing ourselves. Und wenn wir aufhören, uns miteinander zu vergleichen. And we just use the gifts that he's given us to bless him and to bless others. Und einfach nur die Gaben gebrauchen, die er uns gegeben hat, um andere und ihn zu segnen. Then it actually blesses his heart and makes him so happy. Dann erfreut es sein Herz und macht ihn glücklich. So if someone here feels like maybe you feel kind of ordinary or like you don't have anything really special to offer. Und wenn jemand von euch vielleicht ein bisschen fühlt, dass er nichts Besonderes ist, nur gewöhnlich, einfach ist. I just want to encourage you. God made you special and he likes you. Dann möchte ich euch einfach ermutigen. Gott hat euch besonders gemacht, dich, und er mag dich. And he wants you to be at peace in your heart and just give back to him what he's given to you. Und er möchte, dass du mit dir im Herzen Frieden machst und ihm einfach nur das zurückgibst, was er dir gab. Little sparrows serve God best by just simply singing the songs he placed within their breast. While about their merry winging. And little daisies serve God best by simply being daisies, lifting faces, unashamed, silent praises they are raising. In a world that tries so hard to be always someone else, God is blessed the very most when we're content to
be ourselves. When you're content to be yourself. I love my little song, Sparrow. Ich mag meinen kleinen Spatzen.